Gute Mittag, alle Guten. Es sind die Mädchen, die dürft Mask für ein paar Minuten ausdrücken. Maskenpflicht ist, die wisst das. Wir werden noch Donne von jedem abschreiben. Laut dem Reglement muss das gemäht werden, eventuell noch zu retracieren. Weil ich begrüße dich ganz herzlich für das europäische Jahr von der Schiene. Für dich natürlich also den Vizepremierminister, Herr François Bausch, Minister auch für Mobilität. Herzlich willkommen, Madame Deputierten, auch herzlich willkommen, Membres vom Verwaltungsrat von der CRL, mit Herrn Waringo in der Spitze, Vertreter von den Gewerkschaften, Kolleginnen und Kollegen. Besonders werde ich aber auch den Herr Schröder begrüßen, der wird auch noch ein Wort und ihr richten als Vertreter vom Europäischen Parlament. Wie auch den Herr Koppelberg wird auch ein Prise de Parole machen als Vertreter von der Europäischen Kommission. Voilà, ich begrüße euch alle Gute ganz herzlich, dass den offiziellen Lancement vom Europäischen Jahr von der Schiene. Ganz kurze Wort zum Programm. Ich werde ein paar Bemerkungen machen. Donno wird dann den Herr Schröder und den Herr Koppelberg paar Worte und ich richten. Donno werden Herr François Bausch eine Reihe Erklärungen geben über den historischen Investitionsprogramm, den es heute zu Lützeburg gibt. Aber nicht nur über Lützeburg schwätzen wir auch über internationale Initiativen. Ich werde da dann anleiten, darunter mehr Details gehen über verschiedene Projekte, die wir um Netz werden wollen realisieren in den nächsten 5 Jahren hauptsächlich. Donno werden wir als Kampagne, wir schaffen für Air-Mobilität von Moor, lancieren offiziell die Spotweisen, die wir hier haben. Und dann halten wir ab mit einer virtuellen Visite von der Gare Lützeburg. Hauptsächlich machen wir den Fokus auf Gare Lützeburg haut. Den Herr Florent Püré, den als Chef de Projet für die ganze Arbeiten hier an der Gare, rund um die Gare. Und da wird man dann eine virtuelle Visite vom K5 aus machen, von den 2 zusätzlichen Kähen, die hier gebaut gehen. Voilà. Ich wollte geklängt werden nach so über die Eisenbahn oder die Gruppe CRL viel mehr. Die Gruppe CRL ist relativ besonders. Ich habe selbst für die Herren, die die europäischen Autoritäten vertreten, wenn man den Fret zum Beispiel hört, den Marchandisbereich, über 75% von unserem Umsatz als internationalen Umsatz. Wir haben 6 verschiedene Länder, 12 verschiedene Firmen, die ich eine kleine europäische Gruppe, wir sogar internationale Anbindungen am Knütte zu Beteburg. Wir sind ganz präsent an Europa. Und das Zweite, da komme ich nächstes zurück auf Lützeburg, das Service Public, das Angebot von Mayun ist grenzüberschreitend. Wir haben eine Proportion, wo das grenzüberschreitend viel mehr groß ist, wie das bei vielen anderen Eisenbahnen der Fall ist. Das heißt, die europäische internationale Konnotation ist etwas, was mir familiär sind. Das Zweite, was ich wollte sagen, das ist eine Behauptung, die eigentlich aber stimmt. Den öffentlichen Transport schien hauptsächlich als zu Lützeburg attraktiv. Vorhin gesagt, dass Hannover, man da noch mit Chiffren belehren, der große Wachstum, die letzten 15, 20 Jahre, hat 12 von den Voyageuren enorm zugelöst. Wir haben gemerkt, wenn wir Kadenz von den Sich, wenn wir sich dabei setzen, wenn wir regelmäßig gemäht in den letzten 15 Jahren, direkt, dass die Offer angeholt gehen, wenn die neue Installationen wie die Funikulär, direkt, dass die Offer angeholt gehen, ganz gut genutzt gehen, der öffentliche Transport ist attraktiv. Und da wollte ich noch eine Bemerkung machen. Ich gehe davon aus, ich werde heute hoffentlich nicht den einzigen sein. Schiene als den umweltfreundlichsten Transportmodus, den es gibt, hauptsächlich par rapport zur Straße. Und noch nicht nur, weil wir seit über einem guten Jahrzehnt geringe Strom, exklusiv geringe Strom benutzen schon zu Lützeburg, aber so wieder, die man auf der Straße und wie Elektromobilität oder das ist ein bisschen kompliziert, Platooning, das sind dann so Konvoi, wo Kamion hat nicht gehangen, gehen an einer großen Schlange, man nicht konnektiert. Gebe ich mal behaupten, auf der Schiene geht das schon immens lang. Voilà, das ist attraktiv, das ist umweltfreundlich, da leidet ja am Anfang auf der Hand, dass wenn ihr will an eine nachhaltige Transportpolitik investieren, dass ihr in die Schiene investiert.
Lützeburg nach enkeier mengglisch als exemplarisch daran. Mit zu Lützeburg eng exemplarisch Situationun, historische Investitionen, viele Etappe sich schon geholt gehen, neue Viadukt, Dürbelgleisigkeit auf Sandfall etc. und sind aber noch ganz große Etappe für uns, notamment Gar Lützeburg. Den Umbau von der Gar Lützeburg hat noch immer mehr an Detail. Den Umbau von der Gar Lützeburg ist dann dafür auch haut der Fokus von dieser Pressekonferenz. Wir müssen aber auch wissen, dass die mehr Kapazitäten, die wir am Gange sind, zu kreieren an ein paar Jahren, unbedingt notwendig sind, für mit den Entwicklungen vom Angebot zu rekonnektieren, wie wir die letzten 15, 20 Jahre hatten. Extrem wichtig für uns als Operateur, aber vielleicht auch für andere Operateure, die das Netz wollen benutzen. Zum Schluss wollte ich dann noch so, und da gehe ich und den Herrn Schröder, zum Schluss wollte ich noch so bauen an Zugfuhren zur nämlicher Zeit, weil du heute gar nicht zu beschuldigen, ist leider nicht möglich. Dafür haben wir ein ganz großes Programm, die Information, den Akkompagnement, die Orientation von unseren Klienten, leider ist ganz Herz. Das ist den Ulas und sich, wir haben auch eine extra Kampagne, die Kampagne, wir bauen für E-Mobilität von Moor, haut auch wollen offiziell lancieren, geht eine Informationskampagne adressiert und Klienten vom öffentlichen Transport. Voilà, da haben wir den halben Job und da wollte ich und den Herrn Schröder gehen. Voilà. Die können es austun. Ne? Herr Wengler, Herr Minister, die Damen und die Herren, seit 1983 gibt sich die Europäische Union die Möglichkeit, mit einem europäischen Jahr einer bestimmten Politik oder Kurs mehr Visibilität zu geben. Der 15. Dezember hat das Europäische Parlament Propos von der Kommission geholt, für dieses Jahr das Europäische Jahr von der Schiene zu machen. 689 von den 705 Deputierten haben mit Ja gestimmt. Ja für das Eisenbahn als nachhaltig, innovativ, als sicheres Transportmittel zu promovieren. Ein Transportmittel, den wir brauchen, wenn wir bis 2050 klimaneutral wollen gehen. 2021 ist nicht zufällig geholt gehen. 2021 ist das erste Jahr, wo integral die Regeln vom 4. Europäischen Eisenbahnpakt gelten. Den Pakt wurde 2013 geschlossen, 2016 vom Rat und von der Kommission geholt. Der damalige Europadeputierte George Bach, den hat mehr wie einmal an der Transportkommission vom Europaparlament die speziell Lützeburger Wühe mit abgerutscht. Hautnach ist Tilly Metz, ein von den 6 Lützeburger Europadeputierten, Member von der Transportkommission. Die Damen und die Herren, 2021 geht wegen der Pandemie, wie auch schon 2020, nicht das einfachste Jahr für die Eisenbahnen in Europa. Sicherlich auch am Passagierbereich. Mit 2021 als europäisches Jahr von der Schiene gibt es die Möglichkeit, Haut die Weichen für Moor zu stellen. Das gesehen ich auch an dem Motto von Ihrer Aktion, die wir hier nur vorgestellt kriegen. Ich vertrete eine Institution, wo das Generalsekretariat auf dem Kirchspiel sitzt. Es sind ein paar Jahre, haben wir die gute Möglichkeit, für auf das Siege, auf Straßburg, relativ sehr in der Lützeburger Gar zu kommen. Manchmal etwas persönlich für dieses Jahr wünschen, dann lasst Herr Minister, dass er erfahren, dass er initiativ für den anderen Weg, auf Bresel, kriegt mir sehr zu kriegen, dass er da einen großen Schritt noch 4 machen kann, für nicht just die Lützeburger, für die Europa-Funktionäre zu Lützeburg, mir auch für einfach die 3 europäischen Kapitale, Straßburg, Lützeburg, Bresel, sehr miteinander zu verbannen. In diesem Sinn wünsche ich euch an Eis, alle Gute, ein flottes Jahr an der Eisenbahn, mit der Eisenbahn auf der Schiene, zu Lützeburg, an Europa.
Ja, guten Mittag, die Damen und die Herren, Herr Vizepremierminister, Minister für Mobilität, Herr Bausch, Herr Wengler, Herr Schröder, die Damen Deputierten. Herr Minister ist auch Eisenbahner. Als Vertreter von der Europäischen Kommission zu Letzteburg habe ich heute 3 ganz einfache Messagen. Erstens müssen wir alle zusammen es fertigbringen, den Klimawandel so sehr wie möglich unter Kontrolle zu kriegen. Sonst haben wir als Kanner und Enkelkanner große Probleme. Die Politik von der Europäischen Kommission darüber ist den European Green Deal. Also erste Message, europäisch grüner Deal für den Klimawandel unter Kontrolle zu kriegen. Zweitens, 25% von den klimaschädenden Treibhausgasemissionen kommt aus dem Verkehr. 25%. Aber der Zugverkehr hat den kleinsten Anteil. Nicht einmal 1%. Also, zweite Message. Der Zugverkehr ist ganz klimafreundlich und der Zugverkehr ist sicher. Und drittens, dafür hat die Europäische Union das Jahr 2021 Europäisches Jahr von der Schiene deklariert. Für das mehr Leute und mehr Merchandise klimafreundlich und sicher reisen können, auf Schienen. Das ist die dritte und letzte Message. Das Europäische Jahr von der Schiene soll helfen, für das mehr Leute und Merchandise klimafreundlich und sicher reisen auf der Schiene. Vielmals merci. Schöne gute Mittag und vielmals merci für das wir mit Reisebund zusammen konnten, der Zeiten organisieren. Ein großes Merci an die Kommission für das Jahr als Jahr von der Eisenbahn ausgerufen zu haben. Ich meine, wenn ich die nächste Slide von den dicken Weisen schon 100 Slide gewesen gehen, da sieht auf, für wer das schon längst wichtig ist. Wir haben nämlich das Jahr nicht nur das Jahr von der Eisenbahn, aber Ende des Jahres, als COP26 der so verloren ging zu Glasgow, Klimanachfolgekonferenz, die ist am November zu Glasgow, und da wird Verkehr, Mobilität, Transport den Hauptsujet gehen. Aus einem ganz einfachen Grund, weil wenn wir gerne den Klimawandel an den Griff kriegen, wo es nicht wie bei der Covid-Pandemie Wachsen gibt, für als nur mit einer Spritz einfach aus der Affäre rauszuziehen, da muss man präventiv handeln. Am einem Zeitfenster, die aus 10, die ganz pessimistisch so 10, die bisschen optimistisch so 15 Jahre, wo wir Zeit tun, für effektiv den Klimawandel können an den Griff zu gehen. Das geht nicht mehr präventiv. An der Verkehr ist der wichtigste Punkt, wo effektiv muss so gesagt gehen, wenn wir am Verkehr und der Mobilität keine Veränderungen kriegen, dann als ganz klar packen wir sicherlich die Ziele, die wir als Paris gesagt haben, ganz sicher nicht. Und Eisenbahnen spielen natürlich da eine zentrale Rolle an dem Ganzen, weil Eisenbahnen sind Rückgrat von der neuen Verkehrsstrategie. Die neue Verkehrs- und Mobilitätsstrategie muss multimodal sein, sie muss aufbauen auf alle Verkehrsmittel, die es gibt, vom Fußgänger über den Velo, den Auto, Tram, Bus, alles das gibt, bis zu der Eisenbahn. Natürlich auch der Flugverkehr geht dazu. Mit Eisenbahnen sind Rückgrat. Die Eisenbahnen sind Rückgrat von dem umweltfreundlichen Transportmittel, Massentransportmittel überhaupt, was ich kann holen. Aber wenn ihr guckt, wie Europa abgebaut ist, wie die Densität das, wo gewohnt wird,
wo die großen Agglomerationen in Europa, dann ist klar, dass Eisbau eine wichtige Rolle muss spielen. Aber für das aber kann passieren, muss man investieren. Ich halte nichts davon an. Weil gesagt wird, der Flugverkehr soll innerhalb von Europa all Distanz, alle Strecken, das man so unter 600 Kilometer sollen verboten gehen, und soll nicht in den Zug holen. Ich halte nichts davon an, weil den Zug das nicht hier geht. Aber wenn wir es verpasst tun, über die Jahrzehnte an den Zug zu investieren, aber wenn wir gerne hätten, dass wir das kriegen, man muss da kommen, dann muss man natürlich auf diese Infrastruktur schaffen, die auch so ist, dass auch Leute akzeptieren, dass investiert wird. Und das tut, was da hier sieht, das ist das, was zuletzt investiert wird. Und da sieht er schon, und ich schwätze nicht mehr gerne von der Zeit, wo ich da war, am Anfang vergangen, nicht interessiert mich überhaupt nicht mehr. Was für du geschieht, also was die gemerkt oder nicht gemerkt wird. Ich will gerne wissen, was ich mache oder das Regierung möchte, aber was man für die Zukunft muss mehr noch machen. Da sieht er schön, 2013 und schon angefangen, die Investitionsquote zuletzt die Rekordniveau erreicht wird. Und das tut das Ausbau vom öffentlichen Schienennetz. Das ist nicht eine allmaroden Infrastruktur, weil die war schon an den 90er Jahren ganz viel modernisiert, geht Lona modernisiert, mit das größtenteils Ausbau, Schienenverdürbelungen, Gare vergrößert wie heute, neu Gare gebaut. Wir haben an der Stadt Lützburg schon mal, man fällt das 2 komplett neue Gare gebaut. Die eine besteht schon, das Paar von der Gare, an die andere ist die am Südwesten, das ist die Howald. Das ist jetzt, die könnt ihr mal noch gucken, historisch, da muss ihr bis an die Vierkriegszeit gucken gehen. Also viel Zweite Weltkrieg gucken, wo da so viel Investment da ging, fanden am Verhältnis. Und dann sieht er den europäischen Vergleich. Das sind Zölle, die lehen einfach nicht. Weil die Zölle basieren größtenteils auf Sachen, die man gemerkt haben. Das nicht einfach schön versprechen. Das tut das Jahr 2019. Das heißt, wie viel man am Jahr 2019 real investiert haben, und dann am europäischen Vergleich. Da gesagt in der Lützeburg mit 440 € pro Einwohner. De loin de Spitzenreiter aus so gut Schweiz. Schweiz hat immer mehr Vorbild am Eisbundsverkehr. Schweiz überholt in der Zwischenzeit am Invest pro Einwohner. Guckt dich die Großländer runter, guckt Spanien, 29 €, Frankreich 42 €, Deutschland 76 €. Ich weiß auch, dass die natürlich Länder von der Größe hier nicht alles so dran 1 zu 1 vergleichen, wie sogar wenn das Schweiz guckt, das ist aber zu vergleichen mit den anderen Ländern. Da sieht er, dass ein immenser Terras an die meisten europäischen Länder am Investiment. Und das geht nicht mehr über die öffentliche Hand. Das Lerngemeinchen mit all den Liberalisierungen, die wir in Europa gemacht haben, vom Eisenbahnsresort, das wäre wie ein Zauberstab. Wir liberalisieren und da könnte ein Invest vom selben. Das geschieht nicht. Und das war aus einem ganz einfachen Grund. Weil das sind kolossal Investimentszahlen, die können nicht mehr von der öffentlichen Hand gemacht werden. Wenn du heute Postinfrastruktur guckst, die wir heute tun, Telekomsinfrastrukturen, du hast die Grundstein und Basis von denen Infrastrukturen auch vom Staat, von der öffentlichen Hand gelöst, inklusive an den Vereinigten Staaten. Am Anfang war das staatliche Investmente. Und ohne die geht es nicht. Und dafür ist es wichtig, dass die Europäische Union das ausgerufen hat, aber auch genauso wichtig, dass die Europäische Union dezidiert hat, am Green New Deal einen ganz großen Teil von Geldern zu reservieren für die Eisenbahnsregion. Und ich hoffe, dass der Wunsch Realität geht, dass man endlich die Trauerspiele, das zwischen Brüssel, Lützeburg und Straßburg, die 3 Hauptstädte in Europa, keine ordentliche Eisenbahnverbindung versteht, dass dem endlich behoben wird. Wenn die Kommission sich seriös holen, wenn das Parlament sich für seriös holen, auch für echt holen, dann muss man das machen. Und dann muss ein Teil von den Suchen genutzt gehen, für das man nicht, wie Lofie gesehen hat, 2026, und dabei sind wir ja schon 30 Jahre am Gangen mit der Bresler Strecke. Die Strecke auf 2 Stunden reduziert kriegen, mir das noch viel gezogen, dass die Suchen einen Teil davon genutzt gehen. Und dann gesagt, das Resultat, ich kriege immer gesagt, ja, das ist alles schön und gut, wenn der investiert, nutzt ja keiner. Das ist nicht vor. Guckt dich die Zahlen an. 2005, wie das drauf geht. Guckt mal an, wo wir kommen. Für 14,1 Millionen Passagiere auf 25 Minuten. Plus 85% mehr Reisende auf der Schiene. Auf der Rang und der klassischen Schiene. Den Invest, den ihr möchtet, der wird von den 1 abgeholt, der wird genutzt. Aber die Qualität an den Invest besser wird, wird natürlich mehr genutzt wird. An die Zahlen, da schwätzen einfach ein klarer Spruch, weil Rümmenke, das 2019, Jahr 2019, das ist das, was real geschieht ist. Ich weiß natürlich, 2020 werden wir
eng base Überraschung kreen. Rewe ist dat nicht mat den dat Leute wie wollte man zuführen, mat man gesot zu den Leute bleibt du eben. Dat ist das Chemie rausgang dürfen as natürlich 2020 kann ich dat nicht vergleichen. Me dat könnt genauso sehr wie do war der Tummer festgestellt. Unter anderem beim Tram, wie man den an der Stadt op der Ger opgemerkt wir sind am Nu sind Schulen explodeiert, wann den Dekonfinement besenke können, da wir hoffen all ganz schnell könnt, da werden man gesehen, dass die Zölle ganz sehr opgehen. Natürlich haben wir eine große Herausforderung zu Lützeburg. Wir haben erstens eine Reso, die gesehen als stärker förmlich abgebaut, einen ganz starken transfrontaliers Gedanken als Hand drin. Ich komme natürlich investieren, auch durch über Grenzen weg. Wir haben eine immense Herausforderung bei dem Wurstum, den zu Lützeburg ist, Wurstum von der Bevölkerung, Wurstum von der Frontalien, überhaupt als Ökonomie, die geboren tut. Und dafür ist für mich auch so ein Investiment wie der Totem, das ist ein Investiment an Zukunft. Da machen wir Lützeburg an Großregionen fit. Da investieren wir, dass die nächsten Generationen davon profitieren, dass Lützeburg attraktiv bleibt, und attraktiv wird, und noch mehr attraktiv wird in den nächsten Jahren. Und dafür hat ihn nur ein Return on Invest, den ist gewaltig. Und dafür so immer ein Eisenbahnsinvestment, das kann ich nicht mikroökonomisch gucken. Ich muss makroökonomisch gucken, was bringt so ein Investment der gesamten Ökonomie, und das ist schon gewaltig. An Mobilität von Mur, das ist klar, sie ist multimodal, sie ist modern, sie muss den Klient nicht nur anbieten, dass sie sich von A nach B transportieren, es muss Wi-Fi da sein, es muss ein ordentliches Service da sein, an den Garen, rund um die Garen, es muss eine ordentliche Kapazität da sein. All den dort in Arbeitsfelder wird geschafft, wird immens investiert am jüngeren Programm bis 2015, die weiterläuft. Und wir schaffen am Ministerium schon um dem nächsten Programm, die bis 2035 soll gehen. Das ist wichtig, dass es funktioniert. Hier ist die 110 Millionen, die wir investieren, über die Grenze raus. Ein Akkord mit Frankreich, just wie in der letzten Chamberswahl, haben wir den auch geholt, waren rapid kurz der Zeit immer nicht gesetzt, nach 4 Wahlen am Sommer, wo wir die Konvention am Parlament nicht gesetzt, mit 60 Stimmen von den Deputierten. Und da geht es darum, 110 Millionen zu investieren für die Modernisierung von der Beterbeier Strecke, die mehr Jahre beiderseits verdürbeln, bis über die Grenze raus, bis auf Thionville. Das ist natürlich wichtig, weil wir denken, wie gesagt, Grenze überschreiten, mit einem Projekt mit Deutschland, wie auch hier ein Beispiel, Weststrecke, die soll 2019 abgehen. Wir haben als Hausaufgabe gemacht. Wir haben dort eine Motrice gekauft. Die fuhren schon. Die fuhren leider auf der anderen Strecke, weil die DB-Region nicht fertig ging, weil der Bund nicht genug zur Verfügung gestellt hat. Also gesagt, dass bei uns den Invest funktioniert hat, auf der deutschen Seite hat er nicht funktioniert. Da sind wir uns bei 2025, letzter Stand. Ich hoffe aber auch da, dass wir ein Schöpf nullehen und dass wir da ein bisschen vierzeigen können, dass wir die Weststrecke schnell können ummachen. Das heißt, wir investieren auch an der deutschen Seite, und das nehme ich mir mal auf der belgischen Seite. Bresler Strecke, Invest von Lützeburg herausgesehen, ich meine, das ist alles gesagt, wir müssen es machen. Schwätze Gelenk geht nicht durch, muss geschehen, sondern immer, das ist das, was wichtig ist. Für das wir den toten Achse haben, Breslau, Lützeburg, Straßburg, das ist wichtig. Für was haben wir Teil an der Gare gemacht, und da ging ich übergehen noch und den Generaldirektor von der CRL. Lützeburg, der Knotenpunkt vom Reso, ein Engpass abgebaut, ob eine Vergangenheit, so wie Deutschland in der Vergangenheit funktioniert hat, alles stereförmig auf Lützeburg kommen. Kein durchgebunden sich, auch keine Möglichkeit, wenn wir nicht genug Gleise hatten, nicht genug Käse hatten. Und dafür war dort an der letzten Legislaturperiode ein wichtiges Gesetz, Finanzierungsgesetz, das von der Chambre gestimmt ist, wo wir an der letzten Linie durchziehen, weil das wäre erlauben, dass man nur die ganze Reso mit den Flächen ganz andere Verbindungen herstellen, den Zugreso definitiv komplett Ähnliches aufstellen. Und das ging ich proposieren, dass der Marc Wengler das erklärt. Merci. Merci, Herr Minister. Ganz kurz effektiv, sich ein paar Sachen gesagt gehen. Gar Lützeburg als Herzstück von unserem Netz, dass die Operationen, dass der Ausbau, den da gemäht wird, und sich sozusagen offenem Herz gemäht. Dass unter dem Trafik so mehr. Wir müssen unter dem Trafik die Bauarbeiten da realisieren. Das ist eine riesen Herausforderung für die Eisenbahner und die Eisenbahnerinnen.
Wir mengen aber, dass man das zu nämlicher Zeit solle machen. Also das den Herr Püre wird no méi Detailer ginn. Vielleicht wichtig zu suchen, dass nicht nimmer lo an der zweite an der zwei Dimensionen, da kommen 2 Keen dabei, die wirst mir 6 große Linien, an nimmer 4 Keen, da kommen noch 2 zusätzlich Keen mit 4 Gleisen dabei. Mit das aber auch, dass man das ganze Konzept gerne tun, wie das Herd no an der Garwert sind. Das bringt mit sich, dass das just ein kleiner Teil von den nämlichen an der Gare sind, für die Keen auszubauen. Mit das der größte Teil und sich an der Gleisinfrastruktur leitet, an der weichen Drehorganisation, sowohl nördlich wie südlich, die U-Bahnung von Howald 2, von der Neubaustrecke, U-Bahnung von unseren Atelieren. Da sind eine helle Wolf von Projekten rundherum, wenn der Perimeter ein bisschen groß zieht, rundherum gar Lützeburg. Und das ist fundamental. Nach einmal, wir können nicht zu nämlicher Zeit Zugfuhren erschaffen. Das wird eine Herausforderung gehen für die Eisenbahn, aber auch für die Nutzer vom Service Public. Da werden Sperrungen notwendig sein, an Ersatzdienste etc. ein Akkompagnement, das dafür geplant. Da kommen nach ein paar Details mehr mit dem Interview, das wir mit Herrn Püre werden machen. Welche Knöpfchen also? Das ist immer die beste Knöpfchen. Voilà. Noch vielleicht ein paar Projekte, die natürlich auch große Etappen bedeuten an dem Ausbau vom ganzen Netz. Das schon gesagt gehen, der größte Bottleneck auf dem Netz ist zwischen Peterburg und Lützeburg, also neben der Gare Lützeburg selber. Da wird geplant, die Kapazität komplett zu verdoppeln. Und das ist dann auf 7 Kilometer. Was auch ganz wichtig ist, ihr seht auch auf der Foto schon die Sodemutter an der Ausgang von Peterburg ist schon gebaut. Eine Reihe Aufragen sind wirklich schon gut weiterkommen. Hier wird die Entflechtung, von der wir schwätzen, das ist sich das neue Konzept an der Gare, dass die Einzelstrecken einzeln von den einen, unabhängig von den einen, können desserviert gehen. Und das heute wird erlauben, dass notamment die Strecke, die aus Frankreich rauskommt, sich nicht beginnt mehr mit der Strecke, die von Neger abkommt. Und das bis an die Stadt. Auch nicht zu Beeteburg, auch nicht Howald, aber an der Stadt, dann haben sie hier dediiert gehen. Das wird effektiv ein Quantumsprung sein für Qualität, Betriebsqualität hauptsächlich. Das ist eigentlich die wichtigste Message davon. Voilà, da gehen wir mal aus dem Süden nächste Mal an den Norden, Nordstrecke, Nordstadt, Ettelbrück, ein Projekt Mengenisch müsste schon bekannt sein. Das ist ein Projekt, das uns auch besonders Herz liegt, dass Mengenisch für die Nordstadt wirklich eine riesen Opportunität für auch hier eine multimodale Plattform zu haben. Die gesiedet hier am Bild gesagt, den Parkhaus, das große Parkhaus, da kann ihn dann einfach transitieren vom individuellen Auto auf den Zug. Daneben wird ein Busgar, ein moderner Busgar entstehen, ein neues Bâtiment, moderne Voyageur, Bâtiment Voyageur. Gleisinfrastrukturen gehen auch hier an der Kapazität ausgebaut. Das geht nicht nur hier an der Gare Lützeburg, ich muss auf anderen Punkten im Netz auch verschiedene Ausbauprojekte machen, mit einem zusätzlichen Quai an 2 Gleiser. Das ganz natürlich per mehr accessibel, was bei all den Projekten, die hier abgenannt sind, sowieso auch der Fall ist. Das war ein ganz wichtiger Punkt. Voilà, 23 gibt es Partie Ferroviaire fertig, mit 26 dann die anderen Sachen. Wir gehen jetzt zurück an den Süden. Da ist an sich das größte Parkhaus, das wir in den nächsten Jahren werden bauen, zu Rodange. Hauptsächlich ist das favorabel für die Grenzgänger, die dann hier können parken und dann auf den Eisenbahnservice übergehen. Über 1600 Plätze, das ist also relativ konsistent. Auch an dem Fall von der Gare Rodange werden zusätzlich Gleise dabei kommen. Auch hier werden Gleisinfrastrukturen anders das organisiert gehen, für das auch dort Flügen besser näher kommen. Zu Rodange treffen wir auch 2 von unseren Linien bei Ihnen. Von da aus kann ich dann Richtung Esch fahren oder über Peting an die Stadt fahren, wie ich das dann in dem Moment will. Nach einer Nordstrecke sprangen ein bisschen hin und her im Netz, mir das beweist ein bisschen, dass überall
groß wichtig Projekt wie Pilzen aus dem Boden, wo es aber schon am Gange sind. Da wird ein großes Parkhaus auch gebaut mit die 400 Plätzen. Das wird doch schon nächstes Jahr fertig sein. An der Gar gehen noch Arbeiten gemäht, an auf all diese Plätzen gehen noch die Kähe verlängert. Das ist auch kein unwichtiger Aspekt, dass wir das auch können. Wir sind wir an zweifacher Komposition mit Automotrice, dass man dann an dreifacher Komposition, das heißt viel mehr Kapazität, auch können in Zukunft anbieten. Howald am Perimeter von der Stadt, ein extrem spannendes Projekt, da trifft wirklich alles bei Ihnen. Da das von den 3 Punkten, wo dann noch diese Bund Tram beginnt, wo es ein Busgar wird gehen, wo man dann auch Mobilität haben, das heißt, da trifft alles zusammen. Ein großes Drehschreif, wir erfassen da den Band de Gasbrüch, Cloche d'Or, natürlich auch Howald, das ist ein ganz, ganz flottes Projekt. Da können doch ein zusätzlicher Kilo dabei mit 2 Gleisen, den empfängt dann noch die Neubaustrecke, wie ich wieder gesagt habe, auch am Howald wird die Neubaustrecke mit der aller Strecke sich nicht überkreuzen, die werden sich nicht gegenseitig steuern. Extrem wichtig, dass die Schneeballeffet, wenn der Benger Platz ein Problem hat, dann das sich übersetzt auf andere Linien, dass den du auch nicht zu sterben könnt. Ganz flottes Projekt. Vom Timing hier 24 ist geplant, das dort dann alles fertig zu haben. Transition vom Auto auf die Schiene, das ist ganz wichtig für viele Nutzer. Hier sind noch 3 zusätzliche Beispiele. Nach auf der Grenzwasser billig, ganz wichtig, dass so relativ frei Leute auf den Zug kommen, eher sie dann auf das Netz gehen, auf die Eisenbahn, Bascherasch, und dann hat auch Ölven nach Alkeias 350 bis 400 oder über 400 Plätzen. Die sieht auch den Timing hier. Das Gesamttiming, wenn ihr guckt, das Quantum von Parkplätzen, die Proximität von der Eisenbahninfrastruktur, sind in den nächsten 5 Jahren werden 50% zuholen. Das heißt, da wird ein ganz großes Programm für Parkingen realisiert gehen. Damit geht es nicht durch. Das ist dann noch ein Aspekt, der noch parallel zu all den Ausbauprojekten wird geschehen. Da das dann noch gucken, besonders europäisch Vertreter, das meine ich das auch, dass alle Akteure seine Rolle spielen. Das ist nicht mehr möglich, von mir Logifen, und da erlauben ich mal vielleicht eine kleine Klammer, von mir Logifen ganz viele Ausschreibungen machen. Da wäre man etwas ganz sicher, dann hätte man noch nicht die Bestellung von 400 Millionen für das neue Material gemäht. Weil die Akteure aber zusammen planen und so ein integriertes System können realisieren, als 2018 auch die Bestellung von 34 neuen Automotrizen realisiert gehen, modern, komfortabel, sich, die dann ab 2022 werden geliefert gehen, die werden erlauben, für die älteste Serie aus dem Betrieb zu holen, und dann noch Kapazitäten zu erhöhen. Da schwätzen wir von 46% netto mehr Kapazitäten, wie wir heute werden haben. Das ist der größte Auftrag, den die Lützeburger Eisenbahn überhaupt bislang gehen hat. Ehe mal den Film von unserer Kampagne gucken, vielleicht aber noch einen kleinen Exkurs. Wir sind nicht nur Service Public Voyageur. Die Gruppe Fred, schon erwähnt, über 1200 Leute arbeiten bei uns am Fred-Bereich. Hier ist die Hauptmessage, das heißt nämlich ein Beispiel von dem, was ich vorher gesagt habe, umweltfreundlicher Transportmodus. Wir sind schon lange spezialisiert am kombinierten Verkehr. Wir meinen noch dass das eben den Hauptwachstumsvektoren ist an unserer Strategie. Am Fred, hier sieht die regelmäßig Ziele, die wir haben, von Beeteburg aus, an alle Richtungen. Beeteburg ist wirklich ein Knotenpunkt von einem ganzen Netz. Da sind verschiedene Richtungen, wenn man zum Beispiel die rezentsten Höhle Rostock, wo halt Beispiel gerechnet gehen als 3-mal die Woche, wo ein Zug dann dahin fährt, ungefähr 800 Kilometer. Das sind dann 10.000 Kamion, die von der Straße auf die Schiene kommen, weil da tut die Kamion, die fähren auf der Straße sind. Das ist nicht eine direkte Konkurrenz zwischen Eisenbahnen, da tut ein Aspekt exklusiv Transport, die auf der Straße auf die Schiene kommen.
Die gesieht 15.000 Tonnen CO2 Manner mat engem segem Trafik Rostock as dat vielleicht 3-mal woch, Triest oder si mal lo Richtung 12-mal woch le Boulot, dat das 3-mal den Dach. Fi ze so, wat fir en Quantumen vun Trafiken gëtt. Voilà, das ist ganz wichtig, für das aber zu erstreichen, hauptsächlich, wenn wir vom europäischen Jahr von der Schiene schwätzen. Auch, dass du wirst, der Tisch gibt mehr Operateure. Wir haben effektiv als CRL, sind wir auch ein Operateur. Wenn Netz gebaut wird, da können wir leider auch nicht fahren oder als Angebot entwickeln. Das gilt auch für andere. Die sieht auch die französische Eisenbahn, die bis an den Start kommen, die sieht die belgische Eisenbahn, die sieht am Fretbereich. Auch andere Operateure wie CRL Cargo, die heute zu Lützburg auf dem Netz fahren. Das Netz ist da für alle die Operateure. Im Cargo-Bereich haben wir heute gesehen, Zölle an den letzten 10 Jahren, 12 von den Manutentionen. Das ist der auch wichtig Invest gewesen, 2017 bei diesem neuen Terminal quasi Zölle verdoppelt. Voilà, das waren die paar Präzisionen, die ich wollte gehen. Auch ein bisschen nach Richtung Marchandise gehen, ein paar große Projekte hier Netz unterstreichen. Voilà, wir werden mehr eine Kampagne, ich habe es ein paar Mal schon gesagt. Es wird für uns eine Herausforderung gehen, für Sperrungen zu machen. Wir müssen Sperrungen machen. Wir können zum Beispiel in den nächsten Monat wird im Nordkap von der Gare Lützeburg alles abgerappt gehen, ganz komplett reorganisiert gehen, Gleise an Weichen zum Beispiel. Dafür müssen Sperrungen gemäht gehen. Wir probieren, die so gut zu limitieren, wie es nicht mehr geht. Das ist schon mal ein Punkt. Die Weekender, die Vakanzen, wo man Leute oder die Großvakanzen hauptsächlich werden das hier auch Druck kommen. Die nutzen wir maximal auch für andere Sachen. Wir probieren alles zu bündeln, für an diesen Pausen da können zu schaffen, für so wenig wie möglich die Alternativ Offer zu machen, was ganz oft an Busersatz, denke ich, das ist von den Prinzipien, die wir hier haben. Und wir wollten noch ja viel mehr intensiv eine Informationskampagne machen, da wir teilen den Job an. Ich wollte dann den Go gehen, für euch dann den Spot zu weisen, und avant Premiere dann, wo die Kampagne heute aufhängt. Seit 1946 begleiten wir Eisland auf seinem Weg. Wo Menschen und Betriebe mehr nur bei Nähe bräuchten, a Bewegung an eisem Land mat definiert. Zeiten ändern sich. An domat Erwartungen an Zusprüch von eise Klienten. Sich verändern heisst, neue Herausforderungen unholen. Zusammen neue Wege gehen, auch wenn das nicht einfach sind. Sich selber neu erfahren. Weiterentwickeln. Verbessern. Wir Haut Weiche für die Mobilität vom Mut zu stellen. Wir schaffen all das für die Mobilität, die ihr Leben vereinfacht. Ihr an der liebsten Menü bei Nähe bringt und zuverlässig mit ihr eure Weg geht. Mehr Informationen zu den Arbeiten von der CFL auf www.infotravoscfl.lu. CFL. Die 75, also auch weil wir übrigens 75. Geburtstag des Jahr feiern. Darüber wollte ich heute nicht viel schwätzen. Wir gehen lo ob den 5. und den 6. Kehr rüber. Voilà. Und dann überlassen ich dem Sandy Nonweiler Tweet vom Programm. Merci, Herr Wengler. Hi, also vom K5 zusammen sind wir scheinbar von Laurent Puré, Chef de Projet von diesem ambitiösen Projekt von der Gare Lützeburg. Und wir gesehen heute ein paar Bilder, wo die Herr Puré vielleicht ein paar Sachen kennt, so der Toten aus für ein paar Wochen mit einer Drohne gemacht haben und gedicht einen Gesamtüberblick über die Envergure vom Chantier. Ja, gut, mit der Schei vom 5. K. Da op den Bilder do gesagt in den 5. K und den 6. K, wie sie am Rebau sind, dat heißt der Großöver, gesagt in d'Installation de Chantiers, Flaschen, zu den Nolo kurz die provisorische Passerelle gesehen, gesagt in der 5. K wie in der Betrieb ist, gesagt in
die ganz Erbesflächen, wo momentan geschafft wird. An diese K5, auf dem wir stehen, die wird aber auch schon mal lang von unseren Klienten benutzt. Diese K5 wird schon lang von unseren Klienten benutzt, weil effektiv wir haben mit dem Projekt heute 2018 im September angefangen, nachdem die Atelier heute auf dem Site aufgerappt gesehen, die LCRWs Atelier. Da haben wir direkt angefangen, die 2 Souterrains zu verlängern. Das heißt, die bestehenden Souterrains, die 7 bis 5 K sind die 4 gezogen. Die sind selber breit, 7 Meter breit, komfortabel. Dieselbe Optik an der Architektur haben sie. Momentan sind wir hier 5 K am Gang. Wir haben angefangen, Markisen abzurichten. Das hat die Bilder, die wir gerade gesehen und noch nicht gesehen. Effektiv, das Projekt schreit relativ sehr viel. Wir haben recht für kurzem angefangen mit der Montage. Und das geht relativ schützig für dass wir können den 5. K demnächst mit den definitiven Equipementen ausrüsten. Das heißt, Signaltik, Sonorisation, das Mobilier für die Leute, für dass wir die können termingerecht dann für Ende Dezember, den Fahrplanwechsel Dezember in Betrieb holen. Das ist aber so, es bleibt nicht beim K5, wir haben noch einen 6. Das ist ganz richtig. Wir haben noch einen 6. K, den wir 100 gesehen. Den 6. K, den haben wir nur der Mise en Service vom 5. K am Fahrplanwechsel Dezember 19 haben wir Anfang 20 angefangen mit Bauen. Der K ist selbst abgebaut, er hat auch Markisen, was ihr schön am Bild gesagt. Den K ist am Gang, wie gesagt, auch finalisiert zu gehen. Und er wird auch dann für den Fahrplanwechsel im Dezember 21 in Betrieb gehen. Aber dann sind die Arbeiten aber noch nicht wirklich ganz rüber. Nein, das ist effektiv vor. Die Arbeiten sind nicht mit den 2 Kehren hier rüber, wie auch für dich schon gesagt hast. Das Projekt besteht zum einen aus dem Bau von 2 neuen Kehren für 4 neue Gleise zu setzen, aber auch den kompletten Reaménagement von den Weichekap am Norden und am Süden von den Kehren, für das können auch das zukünftige Betriebskonzept kann komplett umgesetzt werden. Hier ist vorgesehen, dass von diesem Sommer, das heißt an diesem Sommer, das heißt von Mitte Juli bis Mitte September, wird, wie auch für dich schon gesagt haben, dass ein größer Sperrpause sind, wo dann der ganze Nordkap von der GR Lützeburg aus dem Betrieb geholt wird. Hier gesamtlich Gleise aufgebaut, hier gesamtlich Oberleitungen aufgebaut, Signaltechnik an Gleise rausgeholt, für dann den ganzen Weicheplan für die komplett umzustrukturieren, dass zukünftig Linien von der Seite da schon ob hier definitiv Kehr können kommen, an eben das auch kann durch der Lützeburg ein Korridor gebaut gehen, den Verschmelzen von den Linien 10 auf 60 Matze springt. Das ist, was das Jahr am Sommer wird geschehen. Dieselbe Operation wird man nächstes Jahr im Sommer haben, wo dann eben der ganze Südkap umgebaut wird, für eben, dass das zukünftige Betriebskonzept komplett können funktionieren. Das ist das dann recht wirklich dann, wenn all die Arbeiten fertig sind, dass hier in der Herzstück vom ganzen Reso viel mehr performant kann gehen. Das ist richtig. Dann kann, wenn die Arbeiten aufgeschlossen sind, da kann das Ganze, wie du schon siehst, das Herzstück operationell gehen, weil wie gesagt dann alle Linien sei kriegt, haben wir einen durchgehenden Korridor und durch der Lützeburg für dann eben die Linien 10 a 60 mal zu verbannen und eben dadurch dann Betriebskonzept wird können richtig zum Drohen kommen. Es geht aber dann auch für jeden accessibel oder erreichbar. Das ist richtig. Es geht doch für jeden accessibel und erreichbar, weil eben auch die neuen Kehren, die auch, da kann ich noch so ein komplett STI-konform sind, natürlich der Interoperabilität entsprechen, werden gebaut sind. Die neuen Kehren haben, gerade so wie die bestehenden Kehren, haben am Südsouterrain jeweils einen Lift, für auf Kehren hochzukommen. Und es ist auch so, dass wir ab Mai werden aufhängen, die Passerelle, die am Norden von der GR Lützeburg steht, die Quartieren Boneweg an GR mit Verbund, die werden wir ersetzen durch eine neue Struktur, die auch komplett PMR-konform wird sein und auch Lifter, den Achse mit Liften auf Kehren wird garantieren. Okay, ich vielmals merci, Herr Püré. Dummer da einen kleinen Ableg an dem, was aktuell wirklich und Arbeiten steht, für das man wirklich in Zukunft eben eng performant gar kriegen. Ich gehe heim da zurück an Verrier. Merci vielmals. Merci. Damit Firma und sich nu kommen von dieser Präsentation. So ich mal vielmals merci für die Nolauustren. Ich hoffe, tut paar Sachen
entdeckt. Es war noch viel gesehen, dass eventuell, dass man zur Verfügung steht, falls nach Frohe wären. Wir können noch einzeln auf Frohen angehen, falls das der Fall ist, das ist kein Problem. Voilà, das ist vielmals merci für die Nullaussтрöme. Nach schönem Mittag.